Der ist jetzt nicht mehr da. Einfach mal fühlen. Bitte fühlen. Bitte fühlen. Der ist jetzt im Office, gell? Kann er dann weiterreden? Kann er sich im Office versetzen? Er hat sich jetzt eingesetzt, vorhin als Pärchen und alleine. Okay. Und der schmeißt jetzt ein. Mira, hombre, hay una señora en el baño.